Ich bin bei dir, wenn du willst, es ist wunderschön, dass es dich gibt. Eine sehr charmante Idee zu sagen, hey, dieses Lied ist unser Lied. Und zumal es einfach die geilste Ansage ist, in einem Club zu stehen und zu sagen, hey, wir spielen jetzt unser Lied. Geh mal weiter und seh, komm, mein Lieber. Rally ist eine Band, die ein 60er Jahre Trio-Sound, der nach Garage, Jimi Hendrix und nach all diesem klingt, verbindet mit den besten Pop-Vocals, die Deutschland seit langem hatte. Wie heiß. Oh, Wolken ist ein Song, der es versteht, die ganze Welt zu umarmen. Eine kleine Stimme irgendwo hinten im Kopf sagt, ey, ist alles ganz cool. Es wird schon wieder. Denn es wird wieder. Da ist alles drin, was das Pop-Op braucht. In dem Moment fängt dann an, die Musik zu einer Sache zu werden, zu einer runden Sache zu werden für alle. Was Berlin zu bieten hat.